Gottes kornedicken Wadel nicht. Och, a Madel aus der Stadt, das dicke Wadeln hat. Und dort hab ich die gesehen. Ich bin am Airstrip. Aber auf was für ein... Ah! Jetzt weiß ich's wieder. Ja, das war das, wo du die ganze Zeit rausgekickt worden bist. Na super. Der Server. Also du müsstest da dann gleich bei Balota irgendwo rauskommen. Balota. Das ist der Balota. Oh, zieh da voll. Nein, ich bin im Feuerwehrhäusl. Fuck. Ich bin auf der Treppe im Feuerwehrhäusl. Ah, shit. Und du hast sicher voll wenig Blut, oder? Na, das passt. Ich hab ein Alice Pack und ich hab eine geile Buffen auch noch. Ja, passt. Treffen wir uns da bei den Industriegebäude? Aber ohne Scheiße, ich hab kein... Fuck. Bei den Industriegebäude, ich bin grad am Überlegen. Na, das ist, was ist denn das für... Scheiße, jetzt ist die Buffen weg. Ich überleg grad, was die für Stadt ist, aber müsste Elektro sein. Was? Hä? Da hat er geschossen. Ja. Super. Da hat irgendwer grad ballert. Na toll. Das geht ja schon. Ah, das war der saustressige Server mit dem... Sag mal schnell. Wieso nimmt er das Magazin nicht? Im Feuerwehrhäusl bist du. Ja, aber das gibt's doch nicht. Feuerwehrhäusl. Doch, das gibt's doch gar nicht. Ja, Maxi, das kann nicht sein. Ich bin im Feuerwehrhäusl mit meinem Alice Pack und jetzt geh ich grad die Treppen, die letzte, aber. Ja, dann hast du aber mal alleine weitergespielt, oder? Ach so, ja, das, ah, du schießt gleich an. Ah! Der Einzige, der was killt. Jawohl. Ja, ich randalier jetzt da einmal. Was soll denn das, dass die Leute da einfach ballern? Jetzt schieß ich ein paar Leute nieder. Ja. Das kann nicht sein. Ja. Ich bin nur runtergegangen. Und dann ist einer vor mir gestanden und hat mich einfach niederballert. Ich hab ja nicht einmal was gehabt jetzt. Weil ich keine Magazine gehabt hab mit der großen Buffen und mit der Handvoll Buffen brauch ich gar nicht anfangen. Fuck. Nein, jetzt hab ich schon wieder ein Rot. Der klaut mir mein Alice Pack. So ein Sack, ha? Hu, hu, hu. Ah, da drin ist der. Hu, hu. Hu, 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 hu. Ja, ich hoff, dass ich mit der roten Connection den trotzdem abballern kann. Ja, ich hab jetzt auch Red. Red One. Was machen da? Ja toll, ich kann nicht einmal die Waffen laden. Jetzt sind schon Zombies hinter mir. Ich glaub, das ist ein Bandit. Ah, da schießt schon wieder jemand. Holy shit. Ja, vielleicht war das jetzt die. Aber ich hab, glaub ich, grad wen gekillt. Ich bin auch grad in Elektro. Direkt an der Küste. Ach so. Nein, ich bin in... Na toll. Ich kann nicht einmal meine fucking Axt nehmen. Der Banana Joe was killed. Ja, genau, den hab ich grad umgebracht. Ja. Aber das war eher ein Bandit. Also hab ich nicht einmal irgendwas verloren. Sehr gut. So, jetzt geht's. Geronimo! Hä? Das schaut ja komisch aus. Können wir da durch? Ja, passt. Ich glaub, ich lauf auf der Straße rein, dass mich gleich jeder sieht. Ja. Wenn sie sich denken, Noob, den lassen wir in Ruhe. Ja, genau. Meine Axt hab ich nämlich auch draußen hängen, dass gleich jeder sieht. Draußen hängen. Ein bissel außen hängen lassen. Ein bissel außen. Ja, der Server ist mir unsympathisch. Er ist ein bissel komisch, ja. Ja, vor allem immer, man hat das Gefühl, man hat überhaupt keinen gescheiten Ping und so. Was hab ich denn für einen Ping? En guden Ping. Na. Was bin ich? Einzelfahrt? Ja, 100 Ping. Das is schon viel. Was bin ich? Ich weiß immer nie, was ich bin. Immer nie. Immer nie. Immer nie. Immer nie. Immer nie. You are so beautiful. Beautiful to me. To me. Immer nie. In my knee. Can't you see? I must flee from the zombie. With my Lee Enfield. Enfield. Oh Mann. Ich hätt das letztens so gern aufgenommen mit dem Panzer. Das war so lustig. Ah! Combat Role, du scheiß alter Mann. Ah! Combat Role, du scheiß Alter. Fucking Alter. Ja, ich bin jetzt vorm Feuerwehrhäusl und vor der Kirche. Wo denn? Ja, wo? Auf die Gleise komm ich grad daher, mit dem Zug. In Elektro oder in Tscherno? In Elektro, ja. Wo bist denn du? Bist du jetzt in Elektro oder in Tscherno? In Balota. Was, wirklich? Ja, ich hab ja grad am Airfield. Oh, du gar nicht reinlaufen, super. Ich hab grad am Airfield wen umbrocht. Bei den Medical Tents, die da davor stehen. Ja. Aber ich hab von dem nix gekriegt, der hat nur Shotgun gehabt und irgend so a Saiga oder sowas. Immer MG ohne Schuss. Also er hat alles ohne Schuss gehabt. Da hat der Joe Banana was schon wieder gekillt. Jetzt hat er sich wahrscheinlich umgebracht. PMS. Oh, Banana Joe. Hey, oh. Ja, jetzt sag ich dir was, Maxi. Ich renn jetzt da zum nächsten. Du sagst mir was. Ich sag dir was. Achso, du sagst mir was. Okay, sag mir was. Ich renn jetzt da zum nächsten Baam. Stell mich da rein und hol mir a fucking Bier. Boah. Ja. Ja, mach ich nicht grad. Grad gleich a bissl en Stress. Also, wenn du Bier willst noch, dann kommst du am gscheitern zu mir und holst eins, weil's kürzer ist, als wie wenn du zum Automaten runnergehst. Ja, das stimmt auch wieder. Geil. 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 Ah, yes. How did you know? Boah, mein ganzer Rucksack ist voll. Du Armer. Da ist lauter Scheiß drin. Mitgefühl, mein ehrliches. Ah, warte, aufmachen muss ich natürlich auch noch. So, werte Zuhörer und Zuschauer. Das ist das Geräusch. Boah, da sind jede Menge Leichen und ich komm nicht rein. Fuck. Ice Tube was killed. Ja, jetzt werd ich eh gleich wieder sterben. Ah, ja, Prost. Boah, der ist schon wieder da. Jetzt hat er mich schon wieder gekillt, das war der gleiche. Bist schon wieder tot? Ja, ja, klar. Ich mein, der hat a riesen Buffen. Was denn? Das hab ich jetzt nicht. Nein, also ich glaub, dass es a Lee Enfield war, aber da reicht ja ein Schuss. Und da brauch ich mit meiner Handfeuer-Ding nicht. Ja, dann laufen wir ihm nochmal hin. Ja, du, Alter, ich bin nicht, also in Kürze bin ich in Tscherno, sagen wir's mal so. Ja, Tscherno ist eh viel cooler, da ist der Trottel nicht. Ja, den müssen wir im Prinzip schon umbringen. Na, der Server ist nicht so klasse. Also ich darf wieder auf den gern gehen, wo wir vorher waren. Wo wir vorher waren, aber ja, geht halt nicht. Geht halt nicht, geht halt nicht. Ausgeschaltet. Combat Role. Was, da geht's wieder. Ja, das ist wenn man's so, wenn man's einfach so macht. Aber wenn man über den Zaun drüber hupfen will. Zaun? Sagt er, na, ah, Bitch. Na, ah. Aha, sagt er das. Na, ah. Na, ah, Bitch. Das sind sogar zwei PMS-Leute. Der Willi, der Händler, ist wieder da. Ja, wer ist denn das schnell wieder? Den hab ich vorher gelesen. Keine Ahnung, was der Willi. Tauschst du auch? Wir haben fünf Mountain. Maja, Maja, flieg doch nicht so schnell, Maja. So. What the fuck? Maja, Maja. Willi. Der Willi, der alte Händler. Der alte Händler. Ja, hey, ich bin 800 Meter in der Nähe von Balota. Ah ja, ja, dann renn Richtung Tscherno. Ah, dann lass mer mal Ruh. Genau. Halt einfach die Goschn. Mann. Ich hasse es, wenn ich vorher meine Axt brauch, damit ich meine Handfeuerwaffe nachladen kann. Echt, das passiert bei mir gar net. Ist noch nie passiert. Doch, das hab ich echt schon öfter gehabt. Ja, du kannst da net einsteigen, wenn du net nachladst und so ein Schas. Was soll denn der Schas? Schas. Schas. Schas, Schas, Schas. Schas. Ja, rennen mer in Kirchen, glaub ich, als erstes, da ist immer gemütlich. Ja, freilich. Ich tät nach Elektro rennen, da wartet jemand auf die, ein Freund von mir. Ja. Ja. Ja, das ist doch klar. Ja, klar. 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 Ein Haufen Zombies hab ich hinter mir. Er hat super Session lost. Gelbe Verbindung. Zeitablauf bei Signaturüberprüfung. Jetzt kennen sie mich. Ja, schau mal, ob der andere Server da ist. Na, der ist auch nicht da. Ja, müssen wir uns einen Neichen besorgen, Mexi. Gibt der so viel? Ja, dann such mal. Mit irgendeinem Custom-Shit. Ja, du hast Zeit zum Suchen. Ja, das stimmt. Ich muss da jetzt in die Kirche rein. Ja, aber die haben grad alle Zeitablauf bei Signaturüberprüfung, irgendwas hat der Server grundlegend, was nicht ganz passt. Servus, ist da wer? Fliegst du zugenäht? Bist du da heraus? Nein. Ja, dann hast du Zeit. Ah, fuck. Ich doch nicht. Refresh all servers. 16 Plätze, ich glaub, mehr geht gar nicht. Der Alice Pack hat auch nur 12 Plätze. Aha. Refreshing all servers, wieso findet er da? Ach so, weil da Helicopters drinstehen hat. Helicopters. Ja, suchen wir uns einen schönen Private Hive Server, oder? Ja, freilich, Private Hive. Private Hive. Private Hive. Private Hive. Yes, sir. Sir. Yes, sir. Sir. Yes, sir. Melden Sie sich bei Doktor Orgasmus. Ein guter Freund von Master Beta. Master Beta. Ja. In Tscherno is niemand. Oh, Orgasmus ist so gut. A Watch, das wollte ich schon immer. Mein Gott. What? What you gonna do? What you gonna do? What in the name of love before you What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Watch, watch. Nobody's on, son, on, blah, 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 blah. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Oh, ah. Yes, sir. Yes, sir. Watch out. Watch out. Die Ruhe vor dem Sturm ist das schon wieder. Ich hoff, dass jetzt dann mal ein Sturm kommt. In Tscherno. Tscherno. Da wär a Leich gehört, a Leich. A Leich. Leich, da liegt der Heiniger. Erst da liegt der Heiniger. A Leich. Schau, da liegt e Leich im Rinnsal, es Blut rinnt im Kanal. Erst ist es makaber, da liegt ja e Kadaver. Der Bäder war's. Na, wer war's? Der Hofer war's. Ah, der Hofer. Der Bäder war's. Bäder. Guter Freund vom Hofer. Oder vielleicht heißt er Bäder Hofer. On a bed of Hofer. Gott. Mein Gott. On a bed of Hofer. Bad. Who's bad? Who's bad? Who's bad? I'm bad. Who's bad? Zero Survival Server 1 Whitelist. Na, okay. Zero Survival, was ist denn das? Whitelist, is auch blöd. Ja, Whitelist. Ah, da is niemand in Tscherno, das is voll komisch. Ah, beim Krankenhaus hab ich noch nicht geschaut. Ah, beim Krankenhaus. Ah. Auto Refuel. Ja, komm, komm. Was? Also, My DayZ, My DayZ. Suche mir einen Server, Kamenka Spawn Only. Ah, das ist der Server, wo sie einfach so ein Hospital hingestellt haben. Gibt's nicht. Und da vorne ist, glaub ich, wer. Weil da ist ein Zombie direkt beim Hospital. Und ich glaub aber, ich bin noch ein bissel zu weit weg dafür. Wow. Wow. Weil ich war dort nur ein wenig weiter weg. Oh, da hat wer geschossen. Uh, mit einer Lee Enfield. Fuck. Ja, wie bei mir. Boah, schon wieder. Ja. Ah, das ist so schwierig. Wo ist der? Ja, der klingt sympathisch. Da steht er. Aber da ist keiner. Der Bratwurstglöckle. Ja, nicht. Doch nicht. Der Hund schießt in einer Tour. Einer Tour, einer Tour, einer Tour. Was ist denn los mit dem Typen? Band of Pilots DayZ 24. Night begins at night. Night begins at night. Ja, aber da haben sie nix. No Mods. Das ist quasi nur so ein richtig ehrlicher. Ja, das ist ja beschissen. Ja, voll. Wo ist denn der Haberer? Huckt der da? Wo ist der Haberer? Wo ist der Haberer, der mich versteht? Wo ist denn der Haberer, der Verrückte? Ey, Banditen, Bier und Titten, cool. Der ist auch bei den Besten dabei. Ich glaub, dass der am Hospital oben liegt. Ne, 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 am Hospital oben liegt. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ich glaub, dass der am Hospital oben liegt. Ne, ne, ne. Am Hospital oben liegt. Am Hospital oben liegt. Waldfrieden. Private Hive, Waldfrieden, viele Fahrzeuge. Private Hive. KI und Lootkisten. Lootkisten. Lootkisten, ja, muss man deutsch aussprechen. Lootkisten. Da geh ich jetzt mal rein. Da sind nämlich ein Haufen Leute. Genau. Vielleicht liegt der ja in diesem komischen Bug-Spot. Bugs Bunny. Yes. Waldfrieden. Schauen wir mal. Das hört sich so ein bisschen an nach Elben und so ein Scheiß. Waldfrieden. Vielleicht hat man das ja. Waldfriede sei mit dir. Waldfriede. Wo ist denn der jetzt hin mit seiner Lee Enfield, der Kasperl? Weiß nicht, hab jetzt nicht aufgepasst. I don't see a player. Und so Spieler wie Zuckerhut oder Böser Hund. Wirklich? Ja, Das wird herrlich. Oh mein Gott. Ja. Ja, dann komm ich aa. Da sin mer gut aufgekommen, Harry. Bitte erschieß mich nicht, bitte erschieß mich nicht. Und dann so Einzelfahrt und Einzelgutschein. Genau. Ich schrei, glaub ich, gleich mal eine: Rock'n'Roll, Baby! Rock'n'Roll, Bitches! Yeah! So, jetzt reiß dich mal zusammen, du Neuling. Come to Electro, it's safe. Mhm. Wer hat das gesagt? Der Johnny Alfred. Ja, das war der, der mich, glaub ich, erschossen hat. Wirklich? Geh, so Blödsinn, das weißt du doch net. Ja, aber trotzdem. Ja, aber trotzdem. Und der ist quasi so Anzug, ja, ist völlig wurscht, wie er anzogen ist, wurscht. Er hat definitiv keinen Wookiee-Anzug, aber so ein Tarnding, oder? So ein Camo. Ja. Ja, dann baller ich da mal ein bissel herum und schau, was passiert. Heile, lass dich da schießen und dann kommst. Sollten jetzt mehrere Leit gehört haben. Ah! Okay, Connection Error. Ah, shit.